Gott sagt, meine Gedanken sind nicht eure Gedanken und meine Wege sind nicht eure Wege. Denn wie der Himmel die Erde überragt, so sind auch meine Wege viel höher als eure Wege und meine Gedanken als eure Gedanken. Jesaja 55, Vers 8, 9. Einfach alles zu vernichten, was sich stolz gegen Gott und seine Wahrheit erhebt. Alles menschliche Denken nehmen wir gefangen und unterstellen es Christus, dem es gehorchen muss. 2. Korinther 10, Vers 5. Ein Gebet, das Gedanken reinigt. Herr Jesus Christus, vergib mir bitte, dass ich im Fleisch gegen die geistlichen Mächte gekämpft habe, die mir belastende Gedanken aufgedrängt haben und nicht im Geist, nicht in der geistlichen Autorität, die du mir gegeben hast. Bitte vergib mir alle Zweifel an deinem Wort, an deiner Auferstehung, an deiner Liebe zu mir, an deinem Schutz, an deiner Versorgung. An deiner Vergebung all meiner Sünden und Übertretungen, an deinen Verheißungen, dass sie auch für mich gelten, wenn ich deinem Wort gehorsam bin. Vergib mir bitte alle Zweifel an deiner Wiederkunft, dass ich an dir gezweifelt habe, dass ich Gedanken der Angst zugelassen habe, dass ich Gedanken der Vergeltung zugelassen habe, dass ich sündigen Begierden in meinen Gedanken Raum gegeben habe, dass ich Gedanken des Neides beherbergt habe, dass ich Hass in meinen Gedanken Raum gegeben habe. Herr, vergib mir bitte, dass ich Gedanken der Eifersucht, der Unvergebenheit, der Bitterkeit, der Unwahrheit, der Falschheit, des Betruges zugelassen und denen Raum in mir gegeben habe. Vergib mir bitte die Gedanken des Stolzes, der Selbsterhebung, der Verletzbarkeit, der Ablehnung, der Ausgrenzung. Ich bitte um Vergebung, dass ich Gedanken der Welt in Bezug auf Geld und Gier, Sex und Unreinheit, Macht über andere gehegt habe. Ich bitte um Vergebung, dass ich Satan Raum gegeben habe, dass ich in meinen Gedanken nicht genug wachsam gewesen bin. Herr Jesus, ich bekenne alle Gedanken, die mich bisher in meinem Leben belastet haben, verunsichert haben, depressiv oder gar aggressiv gemacht haben. Vergib mir bitte Gedanken, die mich verunreinigt und zu gottlosen Entscheidungen geführt haben. Vergib mir, dass ich Gedanken des Feindes meiner Seele nicht sofort geprüft und nicht sofort rechtzeitig verworfen habe. Weil du mir nun vergeben hast, spreche ich mich los und frei von allen Anrechten, die Satan aufgrund der bekannten Sünden an mein Leben gewonnen hatte.
Ich reise alle Festungen nieder, die der Feind meiner Seele aufgrund dieser Sünden in meinen Gedanken aufgerichtet hatte. Ich zerstöre alle Werke der Finsternis, die dadurch entstehen konnten. Ich breche jeden Fluch, der damit über mich kommen konnte. Und ich gebiete jeder finsteren Macht, die dadurch meine Gedanken verfinstern und belasten konnte, von mir zu weichen und ferne von mir zu bleiben. Herr Jesus Christus, ich beanspruche dein kostbares Blut, um meine Gedanken reinzuwaschen, und bitte dich, mir neue, reine Gedanken zu geben. Amen.